Stell dir vor, du schickst eine Nachricht raus und rund 98% der Leute öffnen sie. Nicht 20, nicht 30, 98%. WhatsApp-Nachrichten haben diese unschlagbare Öffnungsrate im Schnitt. Und trotzdem schlummert WhatsApp bei den meisten Unternehmen im digitalen Dornröschenschlaf. In diesem Video zeige ich dir daher, warum genau das ein Fehler ist und was du mit WhatsApp-Marketing so alles machen kannst. Und vor allem, wie die technische Umsetzung funktioniert, inklusive der Kosten. Also bleib dran, denn am Ende zeige ich dir auch noch live, wie mein WhatsApp-Marketing-Setup mit Brevo aussieht. Und wenn du direkt mitmachen möchtest, kannst du dir über tutorialcenter.tv/brevo-WhatsApp direkt einen Demo-Termin für den Professional-Tarif vereinbaren, denn diesen brauchst du mindestens für WhatsApp oder Mobile Push und Web Push Nachrichten. Dafür klickst du hier einfach auf Demo buchen und bekommst dann persönliche Unterstützung bei der Auswahl des richtigen Tarifs für dein Unternehmen und deine Anforderungen. Alternativ kannst du auch beim Pro-Tarif direkt auf Anmelden klicken. Dann startest du im Self-Service, hast also keinen Demo-Call vorher und kannst trotzdem die Funktionen direkt nutzen. WhatsApp ist ja kein Marketingkanal im klassischen Sinne, sondern eher der Ort, an dem wir mit unseren Liebsten reden, mit Familie und Freunden. Wenn da dann eine Nachricht reinflattert, dann gucken wir hin, und zwar sofort. 80% der WhatsApp-Nachrichten werden innerhalb von 5 Minuten nach der Zustellung gelesen. Was ich dir jetzt empfehlen würde, denk WhatsApp nicht als noch einen weiteren Kanal, den du nebenbei bespielst, sondern als deinen direktesten Draht zum Kunden. Aber wie viele Unternehmen nutzen das eigentlich schon? Schauen wir uns das mal an. WhatsApp hat weltweit über 2 Milliarden Nutzer in 180 Ländern und in Deutschland nutzen 95% der Menschen, die überhaupt Messaging-Apps verwenden, WhatsApp. Damit ist es hier praktisch der Standard-Messenger. Das Problem ist aber diese riesige Reichweite, die nutzen noch längst nicht alle Unternehmen aktiv für ihr Marketing. Es gibt eine deutliche Lücke zwischen die Leute sind da und Unternehmen nutzen das jetzt schon. Und genau diese Lücke kannst du für dich nutzen, bevor sie sich vielleicht schließt. Aber was heißt WhatsApp-Marketing jetzt eigentlich konkret? Lass uns das mal aufdröseln. WhatsApp-Kampagnen sind im Grunde eine ziemlich neue Marketingmaßnahme. Du kannst auf der einen Seite Massennachrichten versenden und auf der anderen Seite persönliche Gespräche mit den Leuten führen, die dann auf deine Kampagne antworten. Und das funktioniert, ich würde sagen, in 2 großen Welten. Die erste Welt sind die transaktionalen Nachrichten. Die sind rein informativ, die haben keinen Verkaufscharakter. Hier einige Beispiele dafür eingeblendet. Die zweite Welt sind die Marketing-Nachrichten und hier wird es für dich als Unternehmer richtig spannend. Denn zum Beispiel könntest du hier Newsletter mit Top-of-Funnel-Content, also Tipps, Guides oder Rezepte je nach Branche verschicken. Vielleicht aber auch Ankündigungen, wenn du ein Launch-Event startest oder Einladungen zum Treueprogramm, du könntest Event-Ankündigungen machen oder Veranstaltungen bewerben und vieles mehr. Was ich dir empfehlen würde, misch das jetzt nicht wild durcheinander. WhatsApp eignet sich im Prinzip für wirklich jede Branche. Ein Fitnessstudio kann einen neuen Kurs ankündigen, ein Coach könnte Beratungsgespräche verkaufen. Wichtig ist nur, wer nur Werbung schickt, der fliegt schnell wieder raus aus der Kontaktliste. Und genau hier kommt der Haken. Für beides, transaktionale Nachrichten und Marketing, brauchst du nicht einfach nur die normale WhatsApp-Business-App auf deinem Handy, sondern du brauchst die richtige technische Basis. Und über diese Voraussetzungen für WhatsApp-Marketing sprechen wir jetzt. Es gibt tatsächlich 3 verschiedene WhatsApp-Anwendungen und die solltest du nicht verwechseln. Nummer 1 ist der WhatsApp Messenger, die normale App für private Chats, also keine Unternehmensfunktion hier. Nummer 2 hast du vielleicht bereits, WhatsApp Business, ist eine kostenlose App für kleine Unternehmen gedacht, aber für echte Marketingkampagnen ist es nicht geeignet, weil du nur Kontakte anschreiben kannst, die deine Nummer bereits im Hintergrund gespeichert haben. Und dann gibt es da die große dritte Möglichkeit, über die es in diesem Video vor allem geht, die WhatsApp Business Plattform. Die kostenpflichtige Lösung, mit der du proaktiv Marketing- und Transaktionsnachrichten versenden kannst und, wenn du möchtest, dazu auch noch einen grünen Haken bekommen könntest. Und genau diese Business-Plattform, die hat weder eine eigene App noch überhaupt eine eigene Benutzeroberfläche. Du brauchst einen sogenannten Business Solution Provider, kurz BSP. Das ist die Anbindung für dich und Brevo ist genau ein solcher Anbieter. Kurz zu Brevo, falls du das Tool noch gar nicht kennst. Brevo kommt ursprünglich aus dem E-Mail-Marketing, ist aber inzwischen eine echte All-in-One-Lösung für die gesamte Kundenkommunikation geworden. Mit E-Mail, SMS, WhatsApp, Chat und CRM unter einem Dach. Das Unternehmen, das kommt aus Frankreich, ist also europäisch und DSGVO-konform, wird mittlerweile von über 600.000 Unternehmen weltweit genutzt. Und das Coole ist, dass Brevo einen großzügigen, dauerhaft kostenlosen Tarif hat. Mit dem kannst du erstmal dich unverbindlich umschauen, schon viel einsetzen und auch danach sind die Kosten fair und transparent. Was du jetzt konkret brauchst, um bei Brevo einen WhatsApp-Account aufzusetzen, ist
Eine dedizierte Telefonnummer. Es ist wichtig, dass es nicht dieselbe ist, die du mit WhatsApp Business oder deinem privaten WhatsApp verbunden hast. Dann brauchst du einen Facebook-Account, verknüpft mit einer geschäftlichen E-Mail. Dafür am besten ein Facebook-Business-Konto eröffnen. Und du brauchst deine Kontaktdaten, also Unternehmensname und Adresse. Bei der Telefonnummer hast du noch die Auswahl, auch deine Nummer ein bisschen zu verschleiern oder eine temporäre Nummer zu bekommen. Mehr dazu gleich noch. Bei allen Anbietern auf dem Markt ist WhatsApp-Marketing meistens eines der teureren Produkte. Bei Brevo brauchst du mindestens den Professional-Tarif, um WhatsApp-Marketing zu nutzen. Diesen kannst du über tutorialcenter.tv/brevo-WhatsApp bekommen und vereinbarst dort dann einen Demo-Termin mit den Account Executives von Brevo, bekommst also persönliche Unterstützung. Neben dem Professional-Tarif, der aktuell um die 449 bis 499 € im Monat kostet, die Preise können hier auch je nach deinen Anforderungen ein Stück weit abweichen, kommt noch ein Nachrichtenguthaben dazu, das du pro gesendeter WhatsApp-Nachricht dazu buchen musst. Die Preise, die du pro Nachricht bei WhatsApp bezahlen musst, die variieren jetzt je nach Zielregion. Es gibt ja auch einen Bonus, den viele nicht kennen, denn Follow-up-Nachrichten, die innerhalb von 24 Stunden gesendet und empfangen werden, die sind kostenlos und kosten nicht nochmal extra. Das heißt, sobald ein Kontakt auf deine Kampagne antwortet, kannst du innerhalb dieses Fensters kostenfrei weiter mit ihm chatten und die Interaktion aufrechterhalten. Was ich dir auf jeden Fall empfehlen würde, schau dir mit dem Brevo Preisrechner bei den Add-ons für dein Zielland einmal an, was die Kosten sind, damit du weißt, wie viel du für wie viele Nachrichten bezahlen wirst. Und so vermeidest du am Ende böse Überraschungen bei der Endrechnung. Um jetzt mit der Einrichtung einer WhatsApp-Kampagne zu beginnen, geh zunächst auf Marketing und bei Kampagnen kannst du nun auf WhatsApp wechseln und dir dort eine neue Kampagne erstellen und WhatsApp auswählen. Bei der ersten Einrichtung muss ein Name der Kampagne eingegeben werden. Danach kannst du auf Start klicken und nun muss einmal dein WhatsApp-Business-Konto verbunden werden. Dein WhatsApp-Business-Konto ist außerdem mit deinem Facebook-Konto verbunden. Wechsle dafür erst einmal in die Einstellungen. Dort findest du unter Marketing und Kampagnen die WhatsApp-Einstellungen und kannst dich dort mit Facebook anmelden. Wichtig ist hier die Unterscheidung zwischen der WhatsApp Messenger App, das ist dort, wo du privat WhatsApp benutzt, der WhatsApp Business App, hier kannst du einzeln mit deinen Kunden chatten und der WhatsApp Business Plattform. Wir nutzen in diesem Fall die WhatsApp Business Plattform, um Nachrichten in großer Menge zu versenden und hier zum Beispiel auch mit solchen Call-to-Action-Buttons arbeiten zu können. Für die WhatsApp Business Plattform darf deine Nummer noch nicht in der WhatsApp Business App oder in der WhatsApp Privat App genutzt werden. Du kannst allerdings auch deine WhatsApp Business App wieder deaktivieren und die Nummer zu WhatsApp Business Plattform migrieren. Die zweite Voraussetzung ist ein Facebook-Konto, das mit einer geschäftlichen E-Mail-Adresse verbunden ist. Das bedeutet, ein privates Konto muss zunächst mit einer Business-Mail verbunden werden. Um das zu erledigen, gehst du auf business.facebook.com, meldest dich dort mit deinem privaten Facebook-Profil an und hast dann entweder schon ein Business-Profil oder erstellst dir ein neues Business-Profil. Hier muss auch deine geschäftliche E-Mail-Adresse eingetragen werden. Dabei findet die Verknüpfung der geschäftlichen E-Mail mit deinem Facebook-Konto statt. Klick dann auf Weiter. Du könntest hier noch andere Personen hinzufügen und dann auf Bestätigen klicken. Jetzt hast du ein eigenes Business-Portfolio. Klickst du jetzt auf diesen Link im Onboarding-Prozess, musst du in vielen Fällen noch den Login mit einem Code, zum Beispiel per SMS oder Authenticator-App, bestätigen. Nach Eingabe des Codes gehst du zurück auf die Seite bei Brevo und klickst auf Weiter. Als nächstes müssen deine Unternehmensdaten hinterlegt sein. Klick dafür ebenfalls auf Weiter. Es öffnet sich ein Pop-up-Fenster und hier wird die Verknüpfung zwischen Meta und Brevo autorisiert. Danach kannst du das eben erstellte Business-Portfolio auswählen. Nach Eingabe der Unternehmensdaten kannst du nun ein WhatsApp-Unternehmenskonto erstellen. Klick dafür dann auf Weiter und gib dem WhatsApp-Unternehmenskonto einen Namen. Der obere Name ist intern, der zweite Name wird auch deinen Nutzern angezeigt. Danach wird noch die Kategorie ausgewählt und dann auf Weiter geklickt. Jetzt hast du zwei Möglichkeiten. Entweder du fügst eine Telefonnummer hinzu oder aber du nutzt einen Displaynamen. In diesem Fall würde eine zusätzliche Überprüfung notwendig sein, aber dafür wird dann immer nur eine temporäre Telefonnummer generiert und der Nutzer sieht auf der anderen Seite nur deinen Namen und nicht deine Nummer. Willst du aber auch zum Beispiel über die Nummer von deinen Nutzern kontaktiert werden, dann macht es eher Sinn, eine neue Nummer hinzuzufügen. Die Nummer, die du hier hinzufügst, die darf noch nicht mit WhatsApp Business oder WhatsApp Privat verbunden sein. Ansonsten müsstest du sie zu dieser Plattform migrieren. Deine Nummer wird dann noch per SMS oder Anruf über einen Code bestätigt. Ich entscheide mich in dem Fall für den Displaynamen. Hier kannst du nochmal alles überprüfen und dann auf Weiter klicken.
Ich habe nun eine temporäre Nummer bekommen und kann hier in der Überprüfungsphase jetzt bis zu 5 Testnachrichten senden, danach natürlich auch mehr. Zu dieser Verifizierung kann es sein, dass du nochmal von Facebook kontaktiert wirst, zum Beispiel per E-Mail und weitere Informationen bereitstellen musst. Bei Brevo hat sich bei mir jetzt der Status aktualisiert und ich kann mein WhatsApp-Business-Konto jetzt für Kampagnen verwenden. Jetzt können wir wirklich unsere erste Kampagne erstellen und dafür gehst du auf Kampagne erstellen, WhatsApp, gibst der Kampagne jetzt einen Namen und kannst danach das absendende Businesskonto auswählen, was wir eben hinzugefügt haben. Danach kann deine Empfängerliste ausgewählt werden. Diese besteht aus deinen in Brevo angelegten Kontakten. Hier habe ich auch einen eigenen Ordner für WhatsApp-Kontakte angelegt. Du könntest hier mehrere Kontaktlisten oder auch Segmente miteinander kombinieren. Ansprechen kannst du übrigens alle Kontakte, zu denen in den Kontaktattributen hier bei WhatsApp eine Telefonnummer hinterlegt ist. Möchtest du eine solche Liste erst aufbauen, könntest du zum Beispiel einen benutzerdefinierten Filter in deiner Kontaktliste erstellen und da zum Beispiel alle Kontaktattribute, die eine WhatsApp-Nummer hinterlegt haben, filtern und diese dann einfach per Klick zu einer Liste hinzufügen und in meinem Fall soll es die Liste WhatsApp sein. Beim ersten Versand gehen nur 250 maximale Nachrichten. Dieses Limit steigt, wenn du beweist, dass du keinen Spam versendest und deine Nachrichten hohe Qualität haben. Klick dann auf Speichern und beginne dann mit der Erstellung. Hier gibt es nun die sogenannten Templates. Die Templates, die müssen von WhatsApp genehmigt werden. Klick dafür auf Neu erstellen und gib dem Template einen Namen. Beim Template-Typ gibt es 2 Varianten. Dienstprogramm, das sind transaktionale Nachrichten, wie zum Beispiel Bestellbestätigungen oder automatische Erinnerungen, während Marketingbotschaften zum Beispiel ein neues Produkt bewerben können. Jedes Template hat eine Sprache und muss einem WhatsApp-Business-Konto zugeordnet sein. In deinem Text kannst du hier unten auch Variablen verwenden, so zum Beispiel als Attribut den Vornamen des Nutzers. Dazu wird noch ein Fallback-Wert eingegeben, falls du den Vornamen nicht hast, und jetzt würde hier der Vorname im Text eingesetzt werden. Bei den Variablen steht dir eine große Auswahl zur Verfügung. Daneben gibt es noch durchgestrichenen Text, es gibt die Möglichkeit Emojis zu verwenden, du kannst deinen Text einfach formulieren und die KI, die kann dir auch dabei helfen, deinen Text zum Beispiel nachträglich zu verbessern. Klick einfach auf Ersetzen und dann hättest du hier einen von der KI verbesserten Text oder kannst dir auch komplett von der KI Texte schreiben lassen. Außerdem gibt es noch die Möglichkeit, einen Header und einen Button hinzuzufügen. Der Header wiederum kann hier ein eigener Text, also eine Überschrift für deinen Beitrag sein. Dieser wird dann fett markiert am oberen Bereich dargestellt und kann auch hier eigene Variablen enthalten. Für mehr Aufmerksamkeit empfehle ich dir allerdings hier Medien einzusetzen. Mediendateien sind dabei vor allem Bilder, aber zum Beispiel auch animierte GIFs. Ich habe mir hier mal ein Bild eingesetzt, auch das wird in der Vorschau dann direkt aktualisiert. Darunter könnte noch ein Button eingefügt werden. Die schnellen Antworten sorgen dafür, dass ein Nutzer schnell in Konversation mit dir kommen kann. Hier solltest du zum Beispiel eine Opt-out-Möglichkeit anbieten, damit der Nutzer auch sagen kann, wenn er keine weiteren Nachrichten von dir mehr erhalten möchte. Daneben gibt es noch die Call to Actions. Hier kannst du dir ebenfalls eine eigene Schaltfläche hinzufügen. Die taucht dann hier unten unter deiner Nachricht auf und das kann zum Beispiel eine Anrufmöglichkeit oder ein Link sein. In meinem Fall möchte ich die Nutzer zur Website führen und trage deswegen den Link ein und noch einen eigenen Schaltflächentext. Das Ganze wird hier nicht immer gleich aktualisiert, spätestens allerdings in der Vorschau. Fertig ist nun mein Template, ich klicke deswegen auf Speichern. Jedes Template muss nun einmal genehmigt werden. Nachdem es genehmigt ist, kannst du es aber wiederholt versenden. Damit sparst du beim nächsten Mal Zeit. Wenn wirklich alles passt, dann klickst du auf Zur Genehmigung einreichen. In meiner Erfahrung dauert das so etwa 24 Stunden, manchmal schneller, manchmal langsamer. Später findest du deine Templates hier in der Template-Bibliothek. Erst wenn jetzt das Template genehmigt ist, kannst du die Kampagne jetzt oder auch später versenden. Bei mir wurden jetzt die Vorlagen von Meta im Hintergrund freigegeben und ich könnte sie dann zum Beispiel einfach auswählen. Jetzt kann die Kampagne auch endgültig versendet werden und dafür wählst du noch das Startdatum aus, was auch gleich am heutigen Tag liegen kann und klick dann auf Datum speichern. Nach dem Versand wirst du dann hier eine Statistik über deine Empfänger, deine gesendeten Nachrichten, deine gelesenen, Abmeldungen und deine Conversions, also Klicks auf Links sehen können. Und jetzt kommt der Teil, der für mich wirklich ein Gamechanger ist und das ist Automatisierung. Du musst nämlich WhatsApp-Nachrichten nicht jedes Mal als Kampagne manuell verschicken, sondern kannst in Brevo komplette Workflows bauen, die automatisch ausgelöst werden. Zum Beispiel basierend auf einem Ereignis, einem Kontaktattribut oder dem Verhalten eines Nutzers auf deiner Website. Diese Workflows, die sind kanalübergreifend. Das bedeutet, du kannst dann auch E-Mail, WhatsApp, eine Browser-Push-Benachrichtigung, SMS im selben Workflow miteinander kombinieren.
Und dafür schauen wir uns mal ein Beispiel an, wie das in der Praxis aussehen könnte. Das geht hier unter Automatisierungen und dort kannst du dir über Automatisierung erstellen ganz einfach entweder mit der KI im geführten Modus oder von Grund auf neu eine Automation anlegen. In dem Fall möchte ich eine Automation, die eine WhatsApp-Nachricht nach Anmeldung zu meiner Liste sendet, erstellen. Es entsteht jetzt ein Automations-Template. Diese Karten müssen nun gefüllt werden und zwar müsste ich natürlich in diesem Fall auswählen, dass es sich um meine Liste WhatsApp handeln soll. Dann muss ich den Schritt abspeichern und danach werde ich eine WhatsApp-Nachricht versenden, muss dafür das hinzugefügte WhatsApp-Business-Konto auswählen und kann jetzt aus meinen Templates wählen. Das geht allerdings erst, wenn dein WhatsApp-Template von Meta genehmigt wurde. Du kannst hierbei auch noch zeitlich einschränken, wann die Nachricht versendet werden soll. Und diesen Prozess, den kannst du jetzt natürlich noch beliebig erweitern, zum Beispiel mit einer weiteren Aktion wie dem Versenden einer E-Mail, die auch noch zusätzlich nach der Anmeldung kommt. Das schließt sich also nicht gegenseitig aus und kann so zu einem gemeinsamen Prozess werden. Außerdem kannst du mit Bedingungen arbeiten, den sogenannten Regeln. Zum Beispiel warten, bis ein bestimmtes Ereignis eintritt. In WhatsApp könnte ein solches Ereignis sein, dass du eine Antwort bekommen hast. Und hier könntest du über einen Filter erst einmal festlegen, welche Kampagne das betreffen soll. In dem Fall die eben angelegte WhatsApp-Testkampagne. Und nun kannst du auch noch auf einen bestimmten Antwortinhalt lauschen. Zum Beispiel, wenn die Antwort des Nutzers ein Ja enthält. Dann sagst du noch, wie lange du auf dieses Ereignis maximal warten möchtest. Und jetzt würde in dem Fall für Ja zum Beispiel eine E-Mail rausgeschickt werden können und für Nein würde nichts passieren. Auch noch spannend ist der bedingte Split. Damit könntest du zum Beispiel verschiedene Zweige machen. Wenn nun also zum Beispiel in WhatsApp bei unserer Kampagne eine Antwort auf die Kampagne eingegangen ist, dann könntest du hier den Zweig A weiter definieren oder aber den Zweig B, wenn jetzt zum Beispiel keine der Bedingungen eingetreten ist. Insgesamt können die Automationen hier wirklich komplex werden und genaue Prozesse abbilden. Am Ende kannst du die Automation am besten einmal testen und wenn sie getestet ist, auf Automatisierung aktivieren klicken. Danach findest du die Automation in deiner Liste unter Aktiv. Was ich dir bei WhatsApp Marketing generell empfehlen würde, ist, dass du von Anfang an auf deinen Qualitätsscore achten solltest. Der funktioniert ähnlich wie die Reputation eines E-Mail-Absenders. Also wenn er zu niedrig ist, dann kann dein Konto gesperrt werden. Und deswegen verschicke nur an Kontakte, die wirklich eingewilligt haben. Und zwar über ein eigenes Kontrollkästchen, das sich von deinem E-Mail-Opt-in für die Newsletter ein Stück weit unterscheidet. Nutzer sollten aktiv zustimmen, damit sie auch deine Nachricht nicht als Spam markieren. WhatsApp-Marketing ist für mich aktuell einer der spannendsten, aber am wenigsten genutzten Kanäle im deutschsprachigen Raum. Die Öffnungsraten sind unschlagbar, die Verbreitung ist riesig. Der Preis für den notwendigen Professional-Tarif kann zwar anfänglich eine Hürde sein, aber hier empfehle ich dir, die genauen Details in einer Demo mit Brevo zu besprechen. Dort wird dir dann auch ehrlich gesagt, ob es für dich sinnvoll ist oder eher noch nicht. Der einzige Punkt, der hier zählt, heißt Qualität vor Quantität. Spam wird von WhatsApp nicht toleriert und dein Qualitätsscore, der entscheidet am Ende über deinen Erfolg. Buch dir am besten jetzt deinen Demo-Termin über tutorialcenter.tv/brevo-WhatsApp. Ich wünsche dir auf jeden Fall viel Erfolg, wenn du WhatsApp-Marketing für dein Business ausprobieren möchtest. Eine günstigere Alternative für den Start könnte übrigens auch SMS-Marketing sein. Dafür findest du hier mein Video.